Immerhin, oder? Der hat jetzt viel draufgelegt, glaube ich. Achtung, du musst zu hören. Was? Schon wieder filmen? Jetzt mal Bein setzen, dann legen wir mal ein Schuhweg drauf und dann geht es schon dahin. Das haben wir mit am Ende, oder? Wir sind weg. Bitte, hier wird gearbeitet, ja. Hier wird gearbeitet. Ja. Bitte nicht filmen.